Weihnacht. Das bedeutet heute nur zu oft Geschäftsrummel, keine Zeit für andere, kein Ohr für den, der unsere Hilfe braucht, strahlender Lichterglanz und helle Freude, die aber zumeist nur wie trüber Schaum an der Oberfläche verschmutzter Gewässer schwimmt, unsere verhärteten Herzen mit oberflächlichem Miteinander, füreinander überschäumen lässt. Weihnacht aber ist uns auch die Wärme des Kerzenlichts, der Lichtergruß, den wir still und bescheiden in die Fenster stellen, um uns warmen Herzens unserer deutschen Brüder und Schwestern im Osten zu gedenken, denen Weihnacht nicht Frieden und das Miterleben des großen Heilsgeschehens sein kann, der Geburt unseres Erlösers. In der unbefangenen, ehrlichen Einstellung unserer Kinder zum weihnachtlichen Heilsgeschehen werden sie uns in ihrer Darbietung den Sinn für Gottes großes Gebot wecken: Liebet einander, wie ich euch geliebt habe.
Und ihr seid die Zuschauer. Soweit wäre alles in Ordnung. Nur mit dem Spiel stimmt etwas nicht. Das Spiel ist nämlich gar kein richtiges Spiel. Es ist nur eine Probe. Freilich, wir haben ja auch keine Kostüme an. Aber unsere Rollen haben wir gelernt. Die können wir auswendig. Und Maria und Josef, die kommen heute nicht. Sie liegen im Bett und haben Halsschmerzen. Und der schneit da draußen gar nicht. Nur dunkel ist es. Und wir haben nicht mal einen Lichterbaum. Ihr seht, das Spiel ist gar nicht in Ordnung. Trotzdem wollen wir es euch vorspielen. Vielleicht begreift ihr, was es bedeuten soll und dass Maria und Josef manchmal irgendwo anklopfen und man erkennt sie nicht. Ich würde sie erkennen. Ich weiß, wie sie aussehen. Josef hat einen dunklen Mantel, einen Stock und einen breiten Hut. Stillbärbe, nichts verraten. Man muss nämlich immer ganz vorn anfangen. Und deshalb schlage ich jetzt das Textbuch auf und das Spiel geht los. Die Geschichte ist schon lange geschehen. Heute wird das Christkind sehen. Es kann doch kommen jeden Tag, wenn man es nur recht merken mag. Doch die Menschen, die armen Menschen, sind oftmals geworden wie taub und blind. Sie seufzen in ihren Sorgen umher, sie buckeln an ihren Geschäften schwer, sie wühlen wie Mäuse in ihren Geldkasten, sie rechnen und falschen und raffen ohne Rasten und sehen nicht das heilige Kind. Kommst du aus dem Schnee? In Schnee und Wind muss es durch unser deutsches Land gehen. Kann ja auch gar nicht anders geschehen. Da ist geboren am Weihnachtstag, als dicker Schnee auf den Wiesen lag. Und friert's auch nicht? Ist nackt und arm, doch hält's Maria im Mantel warm. Und gute Leute in den Dörfern zuhauf, die schließen ihm ihre Türe auf, dass sich's am Ofen schön wärmen kann. Das wollte ich auch. Hört die Bärbel an, die ist ja noch jung und klein. Sie denkt, das Christkind käme herein in unsere Stube. Man kann es nur lesen. Das ist vor vielen Jahren gewesen. Wie seid ihr doch pfiffig und überschlau. Ihr habt es erfahren, ihr wisst es genau, wie es im Leben zugeht, so Tag und Nacht und was noch alles vorkommen mag. Doch hört, ich sage es euch offen und wahr, es ist vieles, was groß und wunderbar daherkommt, ohne Glanz und himmlisches Licht. Und wir alle fassen's und raten's nicht. Doch nun genug mit solchem schweren Wort und Spruch. Jetzt spielen wir. Gespielt von der Krippe vom Jesukind, von den Engeln, die auf der Wolke saßen, von den Königen, die in den Sternen lasen. Und von den Hirten mit ihren Schafen, die auf dem Felde liegen und schlafen. Wir fangen gleich an. Ja, kommt und seht, im Schrank, der dort in der Ecke steht, liegen die Mäntel und Röcke und Roben, vom vorigen Weihnachtsfest aufgehoben. Ein ganzer Stab von Tressen und Band, von Zepter und Krone und weißem Gewand, darin in jedem vergangenen Jahr der eine ein prächtiger König war, der andere ein Hirte. Ich gebe es euch aus, aber macht mir kein böses Gezeter darauf. Ich bin der König! Ich bin! Nicht du! Na ich! Was wird dazu? Du knirpst, du bist ja viel zu klein. Es kann doch nicht jeder ein König sein. Wir brauchen auch Hirten. Da hast du billig gut, hast du heute noch einen schwarzen Hut noch von meinem Großvater her. Ich will auch ein Hirt. Es ist nicht schwer, brauchst du nur hinzulegen und zu schlafen. Wie machen wir es aber mit den Schafen? Es muss doch nicht alles ganz genau geschehen. Wir denken uns eben, was wir nicht sehen. Wir haben ja auch nicht Wiese und Feld. Doch ein kleines Hündchen, das richtig bellt, das müssten wir haben. Bömmel oder Fritz, ihr habt doch noch so einen kleinen schickigen Spitz, das wäre was. Ich laufe und bring ihn darüber. Halt, Fritz, bleib hier. Mir ist es lieber, wenn wir das Hundchen beiseite lassen. Geht's einen König am Mantel fassen und riss uns das schöne Tuch entzwei, das wäre doch schade. 1, 2, 3, wir sind die heiligen Könige. Seht, wie mir die goldene Krone steht, ist auch der Mantel viel zu weit. Ich hab das schönste Königskleid. Ist die Krone auch zu groß, so rutscht die bis zu den Ohren bloß. Die Bärbel weint. Der Schrank ist leer, ich habe kein einziges Engelkleid mehr, sie haben mir alles weggenommen. Und warum bist du auf am Sitze gekommen? Ja, was machen wir denn da? Ich weiß, was ich tue. Wir haben zu Hause eine alte Truhe, da zieht gewiss etwas Schönes heraus. Ein Engelkleid, ich laufe nach Haus. Halt, bleib hier, Schnee fällt im dicken Wolken. Ich bin schon oft im Schnee gelaufen. Schlagt ihr das Tuch fest um und um. Hört ihr, der Wind macht ein Gebrumm, als ob ein wildes, böses Tier ums Haus läuft. Ich friere, wenn ich nur höre, das Gebraus. Ich ginge jetzt nicht mehr auf die Straße hinaus. Wir brauchen es auch nicht. Wir sind gut dran. Wir drücken uns dicht an den Ofen an. Aber denkt an das arme Jesuskind, das mit der Mutter bei Wetter und Wind vom bösen König Herodes fortfliehen gemusst, von Ort zu Ort. Es konnte nirgends im Warmen bleiben. Der Frosthauch hing an den Fensterscheiben und der Himmel war vor Kälte rot. Von den Bäumen fielen die Vögel tot. So ging es durch Wald und Gebirge schwer. Josef stapfte im Schnee nebenher und führte Maria und später aus durch die Nacht nach einem gastlichen Haus,
wo er niedersetzen könnte, den Stecken, die müden Füße zum Ofen recken, dass allen ein Obdach und gute Ruhe beschieden sei. Doch die Türen sind zu, sind alle tief in die Federn gekrochen, hören in ihren verstopften Ohren das Kind nicht weinen, den Sturm nicht rumoren. Wir aber tät es hier klopfen an, wir hätten ihm sicherlich aufgetan. Na klar, ich bringt sie die Stuhlwehre ein, soll mal ein kleines Brüderchen sein. Wir setzen es an den Ofen dicht und erzählen ihm eine schöne Geschichte von Pfefferscheiben, Nüssen und Kuchen. Du kriegst ein Stückchen zu versuchen. Ha, wie dumm doch die Jungen sind. Sie wissen nicht mal, dass ein kleines Kind noch gar keinen Kuchen essen kann. Du kriegst den Josef, und Maria kriegt einen großen Bissen. Wenn sie ihn will, das wirst du gerade wissen. Das weiß ich und ich nehme nichts von dir. Deine Hand ist von Ruß und Tinten geschmiert. Und los! Pass den Mund! Hört nur die Wichte, jetzt wird es bunt. Wollt ihr Kakillen im Engelkalat und du als König bist nicht gescheit. Schnell alles aufgestellt und heran, damit das Spiel endlich beginnen kann. Wo ist der Wirt? Hier bin ich schon. Du musst den lieben Gottessohn recht freundlich bitten in den Stall. Dann kommen die Hirten, sie sind alle sehr müde und legen sich zu den Schafen, um die dunkle Winternacht zu verschlafen. Doch plötzlich in der Mitternacht, da wird der Himmel aufgemacht und aus dem großen schneeweißen Tor treten die Engel mit Lichtern hervor. Hat jedes ein Licht? Hier sind noch ein paar. Doch nehmt mir die Kleider in Acht und das Haar, dass mit dem Feuer nichts Böses geschieht. Ehre sei Gott in der Höhe. So singen die Engel den Hirten zu. Die fahren aufgeschreckt aus der Ruhe und blicken mit großen Augen hinauf. Was ist das, Brüder, für grausliches Licht? Da sagt der Engel, fürchtet euch nicht. Das wissen wir schon. Ich kann es hersagen. Gut, und wenn die Hirten fragen, wo finden wir das himmlische Kind? In Bethlehem Stall beim Ochs und Rind, hat kein Bett und hat kein Wiegen, muss im Stroh in der hölzernen Krippe liegen. Da findet ihr's. Hast gut gemacht. Und ist dein Vers zu Ende gebracht? Was weiter? So viel wir hätten und finden sie und fallen vor der Krippe auf unsere Knie. Und sind die Hirten alle herein? Dann kommen die Könige. Nicht mit Schreien, leise kommt ihr, mit ernstem Schritt. Bringt auch eure Geschenke mit. Gold, Weihrauch, Myrrhen, wunderbar. Doch weil uns heute das goldene rar, nimmst du den Apfel, du das Licht und du das Frühstücksbrot. Schlimm sein, wenn ein Golde statt, wir machen die armen Gottesleute satt. Und weil wir heute krank sind, macht man den vielen Engeln, als die Maria spielt. Und ein Hirte den Josef. Doch nun wird's Zeit. Ich hole den Mantel, den Stab und das Kleid. Und wir brauchen nur ein bisschen Ruß, weil ich den Schwarzen spielen muss. Wir machen den Schwarz an der Ofentür. Komm her! Ha! Nicht so ein wildes Geschmier. Stirn und Backen und Kinn. Nase nicht. Der Schwarze, das Morgengesicht. Was hast du getrieben in der ganzen Zeit? Das Kopftuch und den Mantel beschnallt? An den Schuhen Eisklumpen? Oh Jemine! Ich sah das Christkind. Wo? Draußen im Schnee. Das Christkind, sie hat das Christkind gesehen. Und Maria hat Josef auch. Sie sind viel besser, Leute anzuschauen. Doch auf dem Arm trägt Maria das Kind. Ich weiß, weshalb sie gekommen sind und hat eines von unseren Spielen erzählt, dass Maria und Josef wären. Nun sind sie da und wollen mitspielen. Ich sah dir es kaum. Die Flossen fielen vom Himmel wie weiße Federn, so dick. Doch auf dem Anruf Josef ein Laternenlicht. Kommt mit hinaus. Ich zeige euch den Weg. Sie hoffen. Marias Mantel und Kleid. Sieh an, die Türe sperrangelweit geöffnet, als heizten wir die Straßen. Wer hat die Spieler mit fortgeblasen? Sie werden gleich hier sein. Ich lief voraus. Ich muss sie doch einladen. Höflich ins Haus. Ich verstehe nicht, weiß nicht, was er meint. Er träumt wohl, der Herr Wirt, wie mir scheint. Geh, setz sie ein bisschen in die Ecke, dass Maria und Josef sich erschrecken, wenn sie dich sehen. Herr Wirt, ist gut, bin doch neugierig, was sich da tut. Lieben Leute, kommt nur herein, sollt ihr innen wohl empfangen sein. Zwar die Betten und Strohsäcke sind alt, ich habe nur noch ein Plätzchen im Stall. Da mögt ihr bleiben, dass Gott erbarmt. Bei Rindern und Kälbern ist es wenigstens warm. Merkst, Frau, wie mir gleich geschieden ist? Sie haben uns für den heiligen Christ, die Kinder, sie glauben, wir sind Maria und Josef und unser Kind wäre der Heiland. Lass ihn nur gewähren, Mann. Uns widerfuhr wohl eine göttliche Gnade heut. Wir heimatlosen Wanderleute haben ein großes Licht erblickt. Gott hat uns diese Kinder geschickt, dass sie uns trösten. Sie spielen, wartet, ich hol ein Stückchen Brot.
Da nehmt und isst. Ist zwar nicht groß, doch besser als nichts. Bin vom Geld los, hab ja kaum einen Pfennig mehr. Was wird davon bezahlen? Wer? Ich verdiene an kaltes Soldaten genug. Ich brauche mir ein bisschen Spaß und Trunk nicht gleich bezahlen zu lassen. So mein Gott, ihr lohnt Stund und Tag, da hat uns geholfen. Es ist schon spät und sehen, wie es mit meinen Gästen steht. Wir müssen sie schon im Glauben lassen. Das Wundermann, ich kann's nicht fassen. Die werdenden Vogel ruh dich nur aus. Bald müssen wir wieder in die Nacht hinaus. So dunkel ist heute im Feld, kein Stern am Himmel zählt, als wäre die Welt rein ausgestorben. Ist ja auch bös und ganz verdorben. Lässt gelten Mord, Gewalt und Blitz, wie vom Teufel ausgeworfen ist, dass sie sich fängt. Die Schafe sind still, ihr Brüder ein Stündchen nicht schlafen will. Ist Zeit dazu? Und ist auch Zeit, dass sich ein neues Licht der alten Welt, die gar verloren. Ihr Brüder, wann wird uns der Heiland geboren? Nun schlaft und tut die Augen zu. Gute Nacht. Gute Nacht. Und gute Ruhe. Sie sagen ein frommes Stückchen her vom Heiland. Mir ist das Herz so schwer, Mann. Wir wollten im Schnee verzagen. Wir lassen kein Stückchen mehr weitertragen und gaben uns schon in des Todes Hand, wenn uns das kleine Ding nicht fand. Und all die Kinder führten uns her. Wir lebten wohl morgen früh nicht mehr. Sein Frau, ich mag nicht mehr dran denken. Gott mag uns noch einmal das Leben schenken. Ihr guten Hirten, fürchtet euch nicht. Seht, ich verkünde euch großes Heil, das allen Völkern wird zuteil, denn euch ist heute der Heiland geboren, welcher ist Christus der Herr. Wir wollen es sehen. Brüder, ein Wunder ist geschehen. Herbei, ihr Könige, wir irrten uns nicht. Seht das Kindlein, seht das Licht. Auf dieser Hütte steht der Stern, ich komme aus dem Morgenland fern und bringe dir als Opfersold das letzte Gut, das reichste Gold, damit die Macht in aller Welt sei dir zu Füßen hingestellt. Ich bin der Fürst vom Morgenland, die Sonne hat mich schwarz gebrannt, bring Ware auf dir und dieses Licht. Mein Haar ist weiß, ich bin schon alt, komm aus dem deutschen Tannenwald. Und dieses Brot soll das Zweiglein klein dir ein gutes Zeichen sein. Wir bitten dich, du heiliger Christ, dass du uns Kindern freundlich bist. Mach tapfer uns und treu und wahr, gib uns 2 Augen hell und klar, die dich auf allen Wegen finden. Heimatlose Leut, doch möchte ein anderer uns heut in Nacht und Dunkelheit begegnen. Er möchte diese Stunde segnen. Wir danken euch, ihr Kinder sehr. Wir kamen mit schwerem Herzen her und gehen nun voll Freuden hinaus. Wir fanden viel Trost in diesem Haus. Die Lampe will ich stecken an des Guten, das ihr uns getan. Wollen in der dunkelsten Nacht wir gedenken. Mög euch das liebe Christkind schenken, Frieden und den Menschen ein Wohlgefallen. Zu Ende und das Ganze war nur eine Probe. Doch war es womöglich auch eine Probe für euch. Denn was ihr getan habt, einem unter diesen meinen geringsten Brüdern, das habt ihr mir getan. Und diese Probe ist niemals zu Ende. Das